Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ich bin der Yuto aus Japan. Heute erzähle ich euch die Unterschiede in Onomatopoesie zwischen Japanisch und Deutsch oder Englisch. Dieses Thema ist auch ein Wunsch von einem Zuschauer, der gerade Japanisch lernt. Vielen Dank für den Wunsch. Die Sprache Japanisch unterscheidet sich von europäischen Sprachen wie Deutsch und Englisch sehr. Eine der Besonderheiten von Japanisch ist die Existenz von Onomatopoesie. Ich habe mehrmals gehört, dass die Aneignung von der Onomatopoesie für die meisten Japanisch lehrenden Ausländer gar nicht einfach ist. Dieses Mal erzähle ich es euch mit mehreren Beispielen, was Onomatopoesie ist und wie unterschiedlich die Sprachen Japanisch und Deutsch oder Englisch sind. Über die Unterschiede in Schriften habe ich übrigens in meinem dritten Video schon mal gesprochen. Ich habe den Link zum Video in die Beschreibung eingefügt, also schaut es bitte auch mal an. Also, los geht's! Habt ihr überhaupt das Wort Onomatopoesie schon mal gehört? Heute möchte ich euch gerne viele Beispiele dafür nennen, aber zuerst möchte ich euch gerne kurz erklären, was Onomatopoesie ist. Onomatopoesie ist eine sprachliche Nachahmung von Zuständen, Emotionen, Stimmen und Klang. Sie lässt sich unterteilen in zwei großen Gruppen: Gihongo, klangnachahmende Wörter, und Gitaigo, Zustände nachahmende Wörter. Gihongo, klangnachahmende Wörter, sind eine sprachliche Nachahmung von Klang- oder Tiergeräuschen mit Wörtern, die vom Menschen ausgesprochen werden können. Zum Beispiel sind das deutsche Wort Bow Wow fürs Hundebellen und das englische Wort Bow Wow, Onomatopoesie. Das englische Wort Bang, das den Klang des starken Klopfens bezeichnet, ist ebenfalls Gihongo. Gitaigo, Zustände nachahmende Wörter, sind eine sprachliche Nachahmung von Zuständen und Emotionen. Japanisch hat einen umfangreicheren Wortschatz von Gihongo als andere Sprachen, aber die Anzahl von Gitaigo ist auch ziemlich groß. Der sehr umfangreiche Wortschatz von Gitaigo ist ein bemerkenswertes Merkmal des Japanisch und sie sind Ausdrücke, die häufig von japanischen Muttersprachlern verwendet werden. Zum Beispiel kann das englische Wort Fluffy bezeichnet Leichtigkeit und Weichheit als eines der Gitaigo angesehen werden. Ich denke jedoch, dass es auf Englisch und auf Deutsch nur wenige solche Onomatopoesie gibt. Onomatopoesie sieht man häufig auch im Manga. Manga ist ein Medium, das nur optisch ausdrücken kann. Aber durch die Verwendung von Onomatopoesie kann es auch akustisch ausdrücken. Schauen wir jetzt Beispiele für japanische Onomatopoesie. Wie ich bereits erwähnt habe, sind die Vokabeln für Tiergeräusche Gihongo, klangnachahmende Wörter. Ich denke, Wörter, die die Stimme oder die Laute von Tieren bezeichnen, bestehen nicht nur auf Japanisch, sondern auch auf anderen Sprachen. Fürs Hundebellen gibt es Onomatopoesie wie Wow Wow oder Wuff Wuff auf Deutsch oder Bow Wow und Uff Uff auf Englisch. Auf Japanisch drückt man das mit dem Wort Wan Wan aus. Für einen kleinen Hund gibt es auch diesen Ausdruck Kyan Kyan. Das Miauen einer Katze wird auf Deutsch mit Miau Miau und auch auf Englisch Miau Miau ausgedrückt. Und auf Japanisch Nya Nya. Der Gesang von einem Frosch ist auf Deutsch Quack Quack, auf Englisch Croak Croak und auf Japanisch Kero Kero.
Die deutsche Onomatopoesie Quack Quack klingt wie die japanische Onomatopoesie für eine Ente. Und das Geräusch von einem Huhn ist auf Deutsch Kikiriki und auf Englisch Kakadududu, aber auf Japanisch Kokekoko. Die Ausdrucksweisen sind ja je nach Sprache sehr unterschiedlich. Hier ist ein Quiz. Für welches Tiergeräusch ist diese Onomatopoesie? Mo, mo. Die Antwort ist eine Kuh, also das Muhen. Wie drückt man in euren Ländern Tiergeräusch aus? Bitte hinterlasst Kommentare und schreibt, wie sie sind. Das wäre sehr interessant für mich und für andere Zuschauer. Onomatopoesie für Tiergeräusche gibt es nicht nur auf Japanisch, sondern auch auf anderen Sprachen wie Englisch und Deutsch relativ viel. Aber wie wäre es mit Onomatopoesie für den Klang von Regenfall? Auf Japanisch gibt es viele Wörter dafür. Japanische Onomatopoesie für Regenfall umfasst beispielsweise Potsu Potsu, Para Para, Shito Shito, Za Za und Go Go. Es kann auch andere Ausdrücke geben. Auf Japanisch verwendet man diese Onomatopoesie je nach der Stärke und dem Timing des Regenfalls. Die ersten zwei, Potz Potz und Para Para, werden oft verwendet, wenn es zum Beginn des Regenfalls leicht regnet. Shito Shito ist Onomatopoesie für den Klang oder den Zustand, mit dem oder in dem es ruhig regnet. Es wird meistens verwendet, wenn es schon eine Weile relativ leicht und ruhig regnet, wie Sprühregen. Die nächste, Sa Sa, wird beim starken Regen verwendet und es ist egal, ob es gerade erst angefangen hat zu regnen. Und wenn es noch stärker regnet, wird die Onomatopoesie Go Go manchmal verwendet. Natürlich wird diese Onomatopoesie nicht eindeutig entsprechend der Niederschlagsmenge verwendet, sondern es kommt auf die subjektive Beurteilung an. Sie kann auch je nach Region oder Dialekt unterschiedlich sein. Hat eure Muttersprache auch Onomatopoesie für den Klang von Regenfall? Bisher habe ich euch die klangnachahmenden Wörter Gyongo für Tiergeräusche und Klang des Regenfalls erzählt, aber es gibt noch viele solche Wörter auf Japanisch. Zum Beispiel Saku Saku. Das Wort bezeichnet eine gute Textur von Essen und ist knusprig auf Deutsch und crispy auf Englisch etwas ähnlich. Zum Beispiel Schnitzel, Blätterteig und Kekse haben oft eine Textur von Sak-Sak. Wenn es noch knuspriger und etwas härter ist, kann es auf Japanisch mit dem Wort Zaku-Zaku ausgedrückt werden. Gata Gata ist eine Onomatopoesie für ein Geräusch. Das hört man, wenn zum Beispiel ein Erdbeben an einem harten Objekt wie einem Tisch rüttelt. Auch wenn ein starker Wind an einer Tür rüttelt, wird das Geräusch ebenfalls mit dem Wort Gata Gata ausgedrückt. Sonst gibt es ein Wort für den Klang von einer großen Welle, Zabun, und das für den Klang des starken Kopfes, Don Don. Hier ist wieder ein Quiz. Was für einen Klang bezeichnet diese Onomatopoesie? Patsch, patsch. Patsch, patsch.
Die Antwort ist Händeklatschen. War das Quiz für euch einfach? Auf Japanisch gibt es ziemlich viele Onomatopoesien, die Schmerzen am Körper bezeichnen. Diese 12 Ausdrücke habe ich mir ausgedacht, aber ich denke, es gibt noch mehr. Diese Onomatopoesie ist praktisch beispielsweise bei der Kommunikation zwischen Patienten und Ärzten sowie bei der Pflege. Deswegen werden sie nicht nur von Kindern, sondern auch von Erwachsenen verwendet. Zum Beispiel bezeichnet das Wort Biri-Biri Schmerzen wie bei einem leichten Stromschlag. Das Wort Chiku-Chiku bezeichnet Schmerzen wie bei einem Nadelstich. Und Gan-Gan wird bei heftigen Schmerzen wie mit Schlägen mit einem Hammer verwendet. Ich denke jedoch, dass es für die meisten Japanisch lehrende Ausländer nicht einfach ist, diese Onomatopoesie zu meistern. Es ist schwierig, jeden Schmerz tatsächlich zu erleben und diese Onomatopoesie für Schmerzen zu lernen. Und im Wesentlichen kennt nur der Betreffende die Schmerzen. Auf Japanisch gibt es sogar Onomatopoesie, die Stille bezeichnet. Das ist das Wort Shin. Wenn ich dieses Wort in einem Gespräch höre, verstehe ich, dass es dort extrem still ist. Diese Onomatopoesie wird häufig in Anime und Manga verwendet. Zum Beispiel, wenn man ein Klassenzimmer in einer Schule betritt und niemand wieder erwartet da ist. Dann wird diese Onomatopoesie Shin verwendet, um den Zustand des stillen Raums auszudrücken. Interessant, dass es auf Japanisch so ein Wort gibt, oder? Bisher habe ich euch die Zustände nachahmenden Wörter Gitaigo, Verschmerzen und Stille erzählt, aber es gibt noch viele solche Wörter auf Japanisch. Zum Beispiel Pika Pika. Das Wort bezeichnet Glanz und Sauberkeit und bedeutet glänzend auf Deutsch und shiny oder glossy auf Englisch. Boden nach der Reinigung und Schuhe nach dem Polieren sind glänzend, also Pika Pika. Karakara bezeichnet Durst oder Trockenheit und bedeutet trocken auf Deutsch und dry auf Englisch. Dieser Ausdruck wird verwendet, zum Beispiel wenn die Erde um Pflanzen herum trocken ist oder wenn man Durst hat. Die Onomatopoesie Hua Hua bedeutet weich plus leicht auf Deutsch und fluffy auf Englisch und bezeichnet Weichheit und Leichtigkeit. Zum Beispiel sind Baumwolle, Hundehaare und Biskuitboden oft Hua Hua. Hier ist wieder mal ein Quiz. Was für einen Zustand bezeichnet diese Onomatopoesie? Nico Nico. Die Antwort ist ein Lächeln. Wie war das? War das schwer? Es wird zwar oft gesagt, dass es für die meisten Japanisch lehrende Ausländer sehr schwierig ist, die japanische Onomatopoesie zu beherrschen, aber es gibt sogar diese sehr komische Onomatopoesie auf Japanisch, zwar Donbrako oder Donbrakoko. Wann benutzt man sie? Sie wird verwendet, nur wenn ein riesiger Pfirsich auf dem Wasser des Flusses treibt. Keine Wassermelone, keine Erdbeere, sondern nur ein großer Pfirsich. Dieser Ausdruck wird im Momotaro, einem der japanischen Volksglauben, verwendet. Es ist eine Geschichte über einen Jungen, heißt Momotaro, aus einer Pfirsichfrucht,
die auf dem Wasser des Flusses getrieben ist. Er wurde im Lauf der Zeit stark und klug. Und als Erwachsener geht er auf eine Abenteuerfahrt, um die Menschen vor Ungetüm zu beschützen. Dabei wurde er von einem Affen, einem Fasan und einem Hund unterstützt. Das Dombrako ist Onomatopoesie und bezeichnet, wie der Pfirsich mit dem Momotaro-Baby auf dem Wasser des Flusses getrieben ist. Ich frage mich, ob ich eines Tages diese Onomatopoesie tatsächlich verwende. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst doch ein Abo und ein Like bitte. Ich freue mich über eure Kommentare auch. Dann bis nächstes Mal. Bis bald. Mata ne!